Hallo ihr Lieben da draußen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Eins kann ich euch auf jeden Fall schon mal vorab verraten, dass es dieses Mal ein super wichtiges Video ist, denn wir beschäftigen uns mit der praktischen Prüfung und natürlich mit der Frage, die sich wahrscheinlich jeder Fahrschüler stellt, wie ich sie am besten bestehe. Ich kann euch nur sagen, ich habe mega viel Zeit investiert und habe mir alle durchgefallenen Prüfungen unserer Fahrschule der letzten Jahre genauer unter die Lupe genommen. Dabei sind mir selbstverständlich sehr spannende Details und Sachen aufgefallen, die ich euch gleich natürlich genauer erläutern werde. Aber zuerst möchte ich euch kurz nochmal darauf hinweisen, wenn ihr wirklich interessiert daran seid, wie ihr eine Prüfung besteht, dann guckt euch das Video auf jeden Fall bis zum Ende an, weil ich euch super wichtige Tipps mit auf den Weg gebe, die euch garantiert dabei helfen werden, die Prüfung direkt beim ersten Mal zu bestehen. Ihr müsst allerdings die Tipps auch genauso befolgen, so wie ich euch es erklären werde. Aber vorher noch ganz kurz, wenn euch das Video gefällt, lasst doch bitte ein Like oder ein Abo da. Oder falls ihr Fragen habt, schreibt es einfach in die Kommentare. So, jetzt kommen wir aber mal zum Wesentlichen, nämlich zu den nicht bestandenen Prüfungen. Ich kann euch sagen, das waren ca. 800 Prüfungen der letzten Jahre, die ich ausgewertet habe. Und das mit Abstand interessanteste, was ich dabei entdeckt habe, muss ich sagen, dass bei 98% aller Prüfungen, die nicht positiv endeten, der Grund des Durchfallens der Kopf war. Also sowas wie keine Konzentration, Schilder nicht gesehen, Stoppschild nicht gehalten, Bus übersehen, Kopfkirmes, Aufregung oder rechts vor links nicht erkannt. Also quasi alles Ursachen, die auf den Kopf zurückzuführen sind. Aber ich gehe mal davon aus, ihr versteht, was damit gemeint ist. Und dann lediglich nur 2% der Schüler sind dann durchgefallen, weil sie quasi kein Auto fahren können. Also sowas wie, wenn ich zu oft den Motor abwürge oder zum Beispiel, wenn ich Probleme mit der Schaltung habe. Also generell Sachen, die die Fahrzeugbedienung betreffen. Ich kann euch nur dazu sagen, 2% ist gar nichts und man muss auch dazu sagen, wenn ihr zur Prüfung geht, dann solltet ihr eigentlich schon relativ gut Auto fahren können, so dass ihr euch um das Autofahren während der Prüfung eigentlich keine Sorgen machen müsst. Also muss euch wirklich klar sein, dass das Wichtige an einer Prüfung quasi nicht das Fahren ist, sondern nur euer Kopf. Aber was damit genau gemeint ist, wird euch jetzt mein Außenreporter erklären. Viel Spaß. Das Wichtige also, was ihr verstehen müsst, ist, dass bei der praktischen Prüfung also quasi der Kopf das Wichtige ist und nicht das Autofahren an sich. Fahren solltet ihr zu dem Zeitpunkt sowieso können, weil sonst hätte der Fahrlehrer euch nicht zur Prüfung angemeldet. Eins sollte ich dann aber vielleicht dazu sagen, dass das Video nur für euch wichtig ist, wenn ihr auch wirklich kurz vor der Prüfung steht und das Autofahren schon relativ gut beherrscht. Sollte das nicht der Fall sein, würde ich euch raten, vielleicht noch 1-2 Stunden dran zu hängen. Was ihr dabei verstehen müsst, mein Job ist natürlich, ich bin Fahrlehrer, das bedeutet, ich bringe meinen Schülern das Autofahren bei, in erster Linie. Aber ich finde auch, dass viel zu wenig Fahrlehrer generell darauf eingehen, was mit dem ganzen Kopf ist. Weil Fahren ist halt eine Sache in der Prüfung, nur der Kopf ist dann natürlich eine ganz andere Sache. Nur, was man auch dazu sagen muss, für mich ist es als Fahrlehrer natürlich relativ schwer, jemandem beizubringen, wie er sich zu konzentrieren hat. Ich bin ja kein Kopfdoktor. Vor allem ist es natürlich schwer, sich gerade dann zu konzentrieren, wenn man eine Prüfung hat, weil dann natürlich die Nervosität und die ganze Konzentration und Aufregung natürlich auch eine große Rolle spielt. Erst recht, wenn natürlich der Prüfer einem im Nacken sitzt. Ich kenne da nur eine effektive Methode, wie ihr das hinbekommt, konzentriert zu bleiben, nicht nervös zu sein und das so zur Hand haben, dass euch keine falschen Gedanken in den Kopf fliegen. Ihr müsst einfach versuchen, euer Fahren zu kommentieren. Hört sich ein bisschen komisch an, aber es ist sehr, sehr effektiv. Ob ihr das dann in der Prüfung laut oder leise macht, spielt gar keine Rolle, weil eurem Fahrlehrer wird das egal sein und dem Prüfer hinten sowieso. Weil der Prüfer weiß halt, dass das eine Lernmethode ist und dass das euch beim Fahren hilft. Also werden die da nichts zu sagen. Ne? Ihr könnt es also laut oder leise machen, wie ihr wollt. Ich muss es jetzt selbstverständlich laut machen, damit ihr verstehen könnt, wie das funktioniert. Ich mache genau das,
wie dann so eine Fahrstunde bzw. Prüfung auszusehen hat. So, fangen wir an. Spiegel, Spiegelblinker. So, Schulterblick. Keiner Door. Und los geht die Luzi. Die Luzi. Die Luzi, der kleine Fuzzi. Hallo Werner. Hallo. Guten Abend. Nein. So, was haben wir hier? Hier kein Vorfahrtsschild, das ist eine Straße rechts und links. Eben gucken, alles klar. So, was haben wir hier? Hier ist privat. Das ist privat, ich habe Vorfahrt. So, hier ist auch privat, ich habe auch Vorfahrt. So, am Ende rechts, Spiegel, Blinker. So, rechts müssen wir abbiegen. Was haben wir hier? Hier haben wir ein Vorfahrt-Gewährenschild. Okay. Das heißt, erstmal nach Fahrrädern gucken. So, kein Fahrrad, kein Fahrrad. So, da kommen Autos, da kommt kein Fahrrad, da kommt kein Fahrrad. So, da kann ich lieber warten, kein Risiko eingehen. So, wir müssen an der nächsten Ampel dann wieder links, also kann ich besser die mittlere Spur nehmen. So, Schulterblick links, rechts meine ich. So, in die mittlere Spur und dann Spiegel, Blinker links. So, Schulterblick in die Spur rein. So, hier haben wir jetzt Ampelkreuzung. Habe ich einen Pfeil in der Ampel? Nein. Also habe ich Gegenverkehr. So, Ampel ist gelb, kann ich besser warten. So, ich habe eine Ampel, da ist kein Pfeil. Also haben die von vorne mit mir grün. So, die Fahrräder und Fußgänger haben auch grün. Also kann ich schon mal gucken, ob da jemand kommt. Aber da kommt keiner. Ersten Gang schon mal rein. So, der Gegenverkehr kommt mit mir zusammen. Da kommen keine Radfahrer und da kommen keine Radfahrer. Stehen da welche? Nein. So. Dann fahre ich in die Mitte, warte kurz in der Mitte, lasse sie durchfahren und dann zum Schluss kann ich dann fahren. Hinter mir ist keiner. Jetzt kann es aber auch mal grün werden hier, oder? Mensch, normal, du. So, ab in die Mitte. So, bis ungefähr hierhin. So, jetzt lasse ich die erstmal durch. Kommt da hinten irgendwo ein Fahrradfahrer? Nein. So, die kommen, der kommt noch. So, Schulterblick und rum. So, kein Schild, also muss hier 50 sein. Kein Schild 50. So, was haben wir hier? Parkenschild brauche ich nicht. So, 50 passt. So, 50 passt. Hinter mir ist ein Auto. 50 passt. Parkenschild brauche ich nicht. So, 50 passt. So, was haben wir da vorne? Vorfahrtsstraße, alles klar. So, da ist eine Ampel, da ist keiner. Ampel ist grün. So, Parkenschild brauche ich nicht. So, da kommt ein Bahnübergang gleich. Was ein Übertreiber. Ja. So, Bahnübergang, Fuß vom Gas. So, ein bisschen abbremsen. So, dritter Gang, eben beide Seiten gucken. Kein Zug, weiter geht's. So, was haben wir hier? Parkenschild brauche ich nicht. Parkenschild brauche ich nicht. 50 passt. So, hier ist Vorfahrtsstraße, ist sowieso klar. Parkenschild brauche ich nicht. So, Kreisverkehr müssen wir zweite Ausfahrt raus. So, kann ich schon mal zweiten Gang nehmen. So, hier ist Kreisverkehr. Erstmal Fahrräder, Fußgänger gucken. Kommt keiner. So, dann kann ich nach vorne bis zur Straße. Der biegt ab, also rein. So, zweite Ausfahrt. Da kommt keiner, Blinker hoch, da kommt keiner, Schulterblick und oben. So, hier steht kein Schild, also muss hier 50 sein, das passt. Und so, hier ist wieder Vorfahrtsstraße.
Und Achtung, Baustelle, okay. Vorfahrtsstraße ist klar. Parkenschild brauche ich nicht. So, hier haben wir eine Baustelle. Hier ist aber Vorfahrtsstraße. 50 passt. So, eine Ampel, da stehen welche. Ampel ist grün, okay. So, hier haben wir Bushaltestelle, steht kein Bus, scheißegal, brauche ich nicht. Parkenschild brauche ich nicht, 50 passt. Vorfahrtsstraße ist klar, Parkenschild brauche ich nicht. So, nächste Straße müssen wir links. Okay, Spiegel, Spiegel, Blinker. So, Parkenschild brauche ich nicht. So, hier sortiere ich mich ein bisschen nach links. So, ersten Gang, Schulterblick und rum, die sind noch weit weg. So, was haben wir hier? 30-Zone, alles klar. So, 30 passt. So, da vorne sehe ich schon eine Straße. So, ich kann schlecht sehen, besser ersten Gang nehmen, eben kurz kicken. Okay, keiner da, weiter geht's. So, dann wieder rechts, Spiegel, Spiegel, Blinker. So, hier sehr enge Kurve, lieber ersten Gang nehmen. Ich habe Vorfahrt, eben gucken, kein Fahrrad, Schulterblick und rum. So, Hindernis, Spiegel, Spiegel, Blinker, Schulterblick und raus. So, hier ist 30, das passt. Da ist Gegenverkehr, ich habe Vorfahrt. Vorrang. So, dann wieder rechts, Spiegel, Spiegel, Blinker. So, wir haben Stoppschild. Habe ich eine Linie, ja oder nein? Ja, also an der Linie anhalten. So, zur Linie einmal anhalten. So, erster Gang, bisschen vortasten. Kommt keiner, Schulterblick und rum. So, 30 passt. Sowieso. Hier haben wir wieder eine Seitenstraße, also ganz wenig, erster Gang lieber, eben gucken, Zeit lassen, kommt keiner, alles klar. Hindernis, Spiegel, Spiegel, Blinker, Schulter und raus. So, am Ende der Straße müssen wir wieder links, Spiegel, Spiegel, Blinker. So, was haben wir hier? 30 Zone Ende, das heißt dann ist 50 und ein Stoppschild. Ohne Linie, wohlbemerkt. So, das bedeutet, ich taste mich vor. Erstmal gucke ich, ob Fahrräder kommen. Nö, nö. Sichtlinie und Bremse. So, jetzt stehe ich einmal. Da kommt keiner. Schulterblick und rum. So, kein Schild. Das bedeutet, hier ist wieder 50. So, 50 passt. Parkenschild brauche ich nicht. Parkenschild brauche ich nicht. 50 passt. Vorfahrtsstraße, alles Chlor. So, Vorfahrtsstraße, alles Chlor. Oh, nimm mir mal die Vorfahrt, Esel. So, Vorfahrtsstraße, alles klar. So, Ampel gleich wieder rechts. Spiegel, Spiegel, Blinker. So, Parkenschild brauche ich nicht. Zweiten Gang eben nehmen. So, hier bin ich wieder Abbieger, allerdings nach rechts. Also habe ich vor den Autos Vorrang. Allerdings muss ich die Fahrräder und Fußgänger rüberlassen. Kommen da welche? Ja. Kommt von hinten einer? Nö. Erster Gang ist drin? Ja. So, Ampel wird grün? Nö. Wieso? Ja. So. Da vorne kommt keiner, hinten kommt keiner, Schulterblick und rum. Wäre natürlich lustig, wenn man jetzt jemanden anfährt oder so. So, 50 passt, Parkenschild, I don't need it. Parkenschild brauche ich nicht, 50 passt. Vierter Gang. Hinter mir ist keiner, 50 passt. Ist ein Blitzer da? Der hat Lichthupe gemacht. Parkenschild brauche ich nicht. 50 passt. So, 50 Parkenschild brauche ich nicht. 50 passt trotzdem. So, Ampel ist rot. Kann ich auch eben hier schon runterschalten. Bushaltestelle, egal. So, zweiter Gang. Ist drin. So, Ampel ist rot. Nehme ich den ersten Gang wieder.
So, die Spur geht gleich geradeaus, die geht nach rechts. So, 50 passt. So, zweite Ampel müssen wir links abbiegen. Zweite Ampel links, okay, Spiegel, Spiegel, Blinker schon mal. So, hinter mir ist keiner. So, dann hier ist durchgezogene Linie, Schulterblick und rüber. So, Bahnübergang eben gucken. Keiner da, weiter geht's. So, da haben wir eine Ampelkreuzung Linksabbieger. Ich habe keinen Pfeil in der Ampel, also habe ich Gegenverkehr. So, ich habe einen grünen Pfeil, also ist der Gegenverkehr weg. Zweiter Gang, Ampel ist grün. Da kommt keiner, Schulterblick und rum. So, hier ist kein Schild, das bedeutet 50. Vorfahrtsstraße ist klar. So, Ampel müssen wir rechts abbiegen. Spiegel, Spiegel, Blinker. Parkenschild brauche ich nicht. So, Ampel ist grün, zweiter Gang. Kupplung loslassen, Schulterblick und rum. So, was haben wir hier? Fahrradstraße. Okay, Fahrradstraße bedeutet 30. Fahrradstraße 30. 30 passt. So, und da war eine Einbahnstraße auch noch. Parkenschild brauche ich nicht. Fahrradstraße 30 passt. So, am Ende der Straße müssen wir wieder links. Spiegel, Spiegel, Blinker. So, Parkenschild brauche ich nicht. So, links einordnen, Einbahnstraße. Also muss ich mich links in den Gegenverkehr einordnen. So, schön nach links, Blinker wieder an, da kommt keiner, da auch nicht. Erster Gang, Schulterblick und rum. So, was haben wir hier? 30 Zone, okay. 30 passt. Und Ampel wieder rechts. Spiegel, Spiegel, Blinker rechts. 30 Zone passt. So, hier Schulterblick in die Spur eben rüber, zack. Blinker wieder an. So, hier bin ich wieder Rechtsabbieger. Das heißt, ich habe wieder Vorrang vor denen, aber Fußgänger und Radfahrer muss ich aufpassen. So, erster Gang wieder rein. So, hinter mir ist keiner. So, Ampel, da steht ein Fahrrad. Hinter mir kommt keiner. Kein Fußgänger, kein Radfahrer. Erster Gang ist drin. Ampel ist grün, schon mal Kupplung kommen lassen. So, da ist keiner mehr, hinten kommt keiner, Schulterblick schon mal. So, da kommt keiner, Schulterblick, okay. So, keine Schilder, das bedeutet 50, okay. 50 passt. So, ich bin auf der Vorfahrtsstraße, ist klar. So, 50 passt. So, Ampel, da stehen welche. Gucken, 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 gucken. Okay. So, vierter Gang. 50 passt. Vorfahrtsstraße, klar. So, hier habe ich 2 Spuren. Kann ich besser die rechte Spur nehmen. Weil das wird dann an der nächsten Kreuzung, wird das die Geradeausspur. So, wieder ersten Gang. Ich bin Geradeausfahrer, also bin ich auf der richtigen Spur. Wenn der Prüfer links will, dann muss ich rüber auf die linke Spur. Wenn der Prüfer rechts will, dann muss ich nach rechts rüber. Okay. Erster Gang, hinter mir ist gut. So, zweiter Gang. Ampel ist grün, so. So, was haben wir hier? Parkenschild brauche ich nicht. So, Ampel müssen wir rechts. Spiegel, Spiegel, Blinker. So, Ampel ist da vorne, dann kann ich schon sofort auf der rechten Spur bleiben. So, dann hier rechts, Schulterblick rein. Ampel ist grün. Oh, doch nicht. So, Ampel ist rot.
Da hätte ich locker noch stehen bleiben können. So, wenn ich gleich fahre, dann muss ich aber noch nach da gucken, ob da irgendwelche kommen. Kann ich schon mal gucken, da ist keiner. Also kommt da noch jemand? Nö. So, Ampel grün, los geht's. So, da kommt keiner. Schulterblick und rum. So, hier kein Schild 50 und Vorfahrtsstraße. Parkenschild brauche ich nicht. So, was haben wir hier? Bushaltestelle brauche ich nicht. So, da kommt ein Zebrastreifen, Fuß vom Gas. Kann ich besser runter einen zweiten, ist ein bisschen eng. So, Zebrastreifen, keiner da. So, hier ist jetzt sehr eng, hier gehe ich auf Nummer sicher. Kein Risiko eingehen, wenn das zu eng ist. Schön langsam fahren, zur Not anhalten. So, jetzt geht's. So, hier ist aber auch sehr eng. Wieder rüber. So, was haben wir hier? 20 Zone Stadt, okay. So, 20 passt. So, da laufen welche rüber, okay, die kommen nicht. Hier ist Einbahnstraße, da kann keiner rauskommen. Hier habe ich Vorfahrt, okay. So, 20 passt, aufpassen mit Geschwindigkeit. So, 20 passt immer noch. So, Zebrastreifen, da kommen welche und die muss ich rüberlassen. So, die gehen rüber, dann kommt keiner mehr. Weiter geht's. So, hier kommt auch keiner. Beziehungsweise waren weit weg. 20 passt. So, was haben wir hier? Parkenschild da oben brauche ich nicht. 20 passt. So, 20 passt. So, hinter mir, die Fahrräder überholen mich gleich. So, hier haben wir jetzt 20 passt, aber 20 Zone Ende. Das heißt kein Schild, hier ist 50, grün und ich habe Vorfahrt. So, allerdings habe ich jetzt hier ein Fahrrad und das ist ein bisschen eng, also nicht überholen. So, Spiegel, Spiegel, Blinker. Ja, kein Risiko eingehen, lieber eben dahinter bleiben. So, Schulterblick und dann kann ich schön Abstand halten, Blinker aus. So, kann ich in der Mitte bleiben, eben weiter überholen und dann wieder rüber. So, Zebrastreifen, will die rüber? Nein. So, Parkenschild brauche ich nicht, 50 passt. Hier ist Vorfahrtsstraße, klar. So, Parkenschild brauche ich nicht, 50 passt. So, Bushaltestelle, alles klar. Ampel müssen wir rechts. Spiegel, Spiegel, Blinker. So, rechts halten. Runterschalten, zweiter Gang. So, Ampel ist grün. Allerdings muss ich da gehen und da kommen wieder Autos. So, letzter und weiter geht's. So, fahr mal lieber in die linke Spur direkt. Hier kein Schild 50, okay. 50 passt. So, nächste Ampel müssen wir links. Spiegel, Spiegel, Blinker. Was macht der denn? Guck mal. Was ein Affe. Dulli. So, links abbiegen. So, was haben wir hier? Hier haben wir eine Ampel. Dieses Mal habe ich einen Pfeil in der Ampel. Das bedeutet, ich habe keinen Gegenverkehr. Und die Radfahrer und so haben auch rot. Okay, also fahre ich alleine. So, trotzdem darf ich, wenn ich abbiege, den Schulterblick nicht vergessen. Den muss ich sowieso machen. Aber es kann keiner kommen und keiner kommen. Okay. Habe ich da irgendwelche Schilder? Oh, da ist ein Außerortsschild. Das heißt, ich bin dann außerorts. Gut zu wissen. Weil wenn da kein Schild steht, darf ich 100 fahren. Ah ne, da steht ein 70-Schild da hinten, sehe ich jetzt schon. Okay, wenn ich dann abbiege, darf ich also 70 fahren, weiß ich schon mal. So, sonst noch irgendwas Wichtiges hier?
Okay, Ampel ist grün, los geht's. So, vor der Kurve noch einen zweiten schalten. So, Schulterblick und rum. So, was haben wir hier? 70 habe ich gerade schon gesehen. 70 passt. Blick aufs Tacho. So, Ampel müssen wir gleich wieder rechts. Nächste Ampel rechts. Spiegel, Spiegel, Blinker. So, hier ist mein Rechtsabbieger. Schulterblick und rein. So, dritter Gang. Obwohl kann ich besser einen zweiten. Kupplung kommen lassen. Hier ist Vorfahrt gewähren. Eben gucken. Alles gut. Und wir sind wieder innerhalb geschlossener Ortschaften. Das heißt 50. So, hier ist rechts vor links. Kein Vorfahrtsschild. Keiner da. Okay, weiter geht's. So, hier kein Schild. Also innerorts 50. Wieder rechts. Spiegel, Spiegel, Blinker. So, ich habe Vorfahrt. Schulterblick und rum. So, was haben wir da vorne? Hindernis, Spiegel, Spiegel, Blinker. Schulter. So, hier ist eine Sackgasse. Soll ich hier reinfahren? Ja, wenn der nichts sagt, dann fahre ich mal rein, mal gucken. So, hier haben wir wieder eine Straße rechts vor links. Sieht man ein bisschen, erster Gang. So, und dann halten Sie mal rechts an. Spiegel, Spiegel, Blinker. So, dann halte ich mal an. So, Handbremse anziehen. Gang ist draußen. Sie haben bestanden. So, das war auf jeden Fall das kommentierte Fahren. Und so würde das dann im Prinzip aussehen, wenn ich ein Fahrschüler wäre und ich eine Fahrstunde habe. Wenn ihr natürlich keine Konzentrationsschwierigkeiten beim Fahren habt, dann müsst ihr das natürlich nicht machen. Nur ich zeige das jedem einzelnen Schüler, der bei mir eine Prüfung macht. Und ich kann das wirklich nur jedem Fahrschüler, der eine Prüfung fahren muss, nur wärmstens ans Herz legen. Das Wichtige, was ihr dabei verstehen müsst: Es geht im Grunde genommen nur um eure Gedanken. Die Gedanken, die euch beim Autofahren automatisch in den Kopf kommen. Da habt ihr quasi gar keinen Einfluss drauf. Die Gedanken kommen so oder so, ob ihr das wollt oder nicht. Und genau das ist dann auch im Prinzip das Problem daran. Und da muss man sagen, das Reden ist wirklich die einzige effektive Methode, die ich kenne und die mir einfällt, die dieses komplette Gedanken-Kopfkino komplett unterdrückt. Was natürlich in der Prüfung super ist, gerade für Leute mit Prüfungsangst oder die mit der Aufregung sehr zu kämpfen haben, weil natürlich durch das Reden das ganze Kopfkino nachlässt und dadurch die Nervosität und Aufregung extrem gemildert wird. Und was ihr auch noch bedenken solltet, dass das Reden natürlich einen super positiven Nebeneffekt hat, denn ihr seht auf einmal alle Schilder, ihr vergesst keine Schulterblicke, keine Spiegelbeobachtung. Ihr seht alle Stoppschilder, ihr seht alle Busse, die irgendwo an der Seite stehen. Man beobachtet selbstverständlich immer das Tacho und hat genau die Geschwindigkeit auf dem Schirm, die man fährt. Also wer 1 und 1 zusammenrechnen kann, wird auf jeden Fall merken, dass das nur positive Effekte für euch und eure Prüfung hat. Ich muss aber auch dazu sagen, ihr müsst das dann aber auch wirklich durchziehen. Das reicht nicht, wenn ich das dann 5 Minuten lang in der Fahrstunde mache und dann die restlichen 60 Minuten laber ich dann mit meinem Fahrlehrer oder so. Das geht definitiv nicht. Also solltet ihr das dann wirklich die komplette Fahrstunde lang durchziehen. Ich würde das an eurer Stelle dann definitiv auch so machen, dass ich das vorher 2 Wochen lang in den Prüfungssimulationen, also in den Fahrstunden, übe. Damit ich das dann wirklich am Tag der Prüfung perfekt drauf habe und dieses Reden im Prinzip perfektioniert habe. Das Coole daran ist wirklich, wenn ihr das wirklich so durchzieht mit dem Reden und ihr kriegt das so annähernd hin, wie ich das gezeigt habe, dann garantiere ich euch, dann kann man eigentlich nicht mehr durch die praktische Prüfung durchfallen. Ich muss zugeben, ich würde sogar drauf wetten. So, wenn ihr dann dazu auch noch die Tipps befolgt, die ich jetzt am Anschluss für euch parat habe, dann kann auf jeden Fall gar nichts mehr schief gehen. Das gebe ich euch schriftlich. Und so hat das dann ungefähr auszusehen, wenn ich eine Prüfung bzw. eine Fahrstunde habe und mich selber dabei voll laber. Bevor wir jetzt aber zu den wichtigen Tipps kommen,
gebe ich euch vorher nochmal eine kleine Aufstellung, welche Dinge ihr bei dem kommentierten Fahren beachten bzw. welche Dinge ihr reden müsst. So, der erste wichtige Punkt beim Reden bzw. kommentierten Fahren ist das Thema Schilder. Ich versuche wirklich jedes Schild anzugucken und kurz zu selektieren. Dann das Tacho. Alle 5 bis 10 Sekunden geht mein Blick einmal zum Tacho, um natürlich meine Geschwindigkeit zu kontrollieren. Dann die Beobachtung, sprich Spiegel, Spiegel, Blinker, Schulterblick. Dann die Vorfahrtssituation klären, quasi im Kopf eben kurz durchgehen, welche Vorfahrt ihr habt, natürlich in Verbindung mit den Schildern. Dann die rückwärtige Verkehrsbeobachtung. Alle 7 bis 15 Sekunden geht euer Blick einmal in den Rückspiegel. Und dann natürlich die Ampelkreuzung beim Linksabbiegen. Da achte ich dann drauf, ob ich einen Pfeil in der Ampel habe. Ich kann schon mal die Fußgänger und Radfahrer beobachten, damit ich dann, sobald die Ampel grün wird, sofort weiß, was abgeht. Bei Bedarf könntet ihr auch noch dem Reden hinzufügen, wie ihr schalten müsst. So, das wären dann die ganzen Punkte, über die ihr beim kommentierten Fahren redet. Und mit denen ihr euch dann logischerweise gedanklich quasi nur auseinandersetzt. Gezwungenermaßen, muss man sagen. Was ja aber auch in diesem Fall gar nicht so schlecht ist. So, jetzt auf jeden Fall genug zu dem Thema kommentierten Fahren und dem Reden. Ich glaube, das wird jeder verstanden haben. Hoffe ich zumindest, falls nicht, fragt einfach nach. So, wir jumpen dann aber jetzt direkt rüber zu den wichtigen Tipps der praktischen Prüfung. Die, wie ich euch sagen kann, äußerst mega richtig krass wichtig sind. Also passt gut auf und guckt euch das Video wirklich bis zum Ende an. So, kommen wir direkt zu Tipp Nummer 1, die Zeit. Ihr müsst wirklich verstehen, dass die Zeit bzw. die Prüfungsdauer ein super wichtiger Punkt in der Prüfung ist. Zumindest für euch, weil ihr könnt es definitiv zu eurem Vorteil nutzen. Die Prüfungsdauer beträgt übrigens 55 Minuten, allerdings sind davon nur 30 Minuten reine Fahrzeit. Ich kann immer wieder beobachten, dass sehr viele Schüler sehr schnell und hastig fahren, was aber natürlich in der Prüfung überhaupt gar keinen Sinn hat. Nämlich eher das Gegenteil davon, weil je langsamer ich fahre, desto weniger Wegstrecke kann ich in der Prüfung zurücklegen. Also desto kürzer ist im Prinzip auch eure Prüfung. Es bringt also rein gar nichts, schnell zu fahren oder sich zu beeilen. Die Prüfung ist deswegen auf jeden Fall nicht schneller zu Ende. Natürlich muss man ein bisschen aufpassen, weil ihr dürft selbstverständlich nicht extra langsam fahren und dabei andere behindern. Aber ich nenne euch mal ein paar Beispiele. Engstellen zum Beispiel ist ein ganz wichtiger Punkt. Für den Fall einer engen Straße oder wenn sich ein Hindernis auf der Straße befindet, geht ihr einfach kein Risiko ein, sondern wartet einfach ab. Der Prüfer möchte sehen, dass ihr da stehen bleibt und kein Risiko eingeht, falls es wirklich zu eng ist. Merkt euch am besten lieber langsam und sicher als schnell und mit Risiko, weil ihr fallt in der Regel einfach nicht durch, weil ihr zu vorsichtig wart. Na klar, man kann schon übertreiben, aber dann muss man echt auf die Kacke hauen. Ihr solltet immer im Kopf behalten, der Prüfer weiß, dass ihr Fahranfänger seid und falls ihr euch nicht sicher seid, dann bleibt einfach stehen. Und ihr dürft nie vergessen, je länger ihr steht und wartet, desto mehr Zeit vergeht natürlich. Also desto kürzer eure Prüfung. Also ehrlich gesagt unter uns, ich würde dann überall stehen bleiben, wo es nur geht. Naja, ein anderes wichtiges Beispiel ist auch Fahrräder überholen. Super oft in der Prüfung hat man Fahrradfahrer vor sich und kann nicht überholen wegen einer durchgezogenen Linie oder weil man nicht richtig den Gegenverkehr einsehen kann. No, dann würde ich sagen Jackpot, freut euch doch und fahrt da langsam, so lange es geht hinterher. Die Zeit vergeht wieder und hinter dem Radfahrer kann euch nicht wirklich was passieren. Ich meine, der Prüfer sitzt ja hinter euch, der Prüfer wird dann selber sehen, dass ihr nicht überholen könnt. Wenn ihr dann natürlich freie Fahrt habt und ihr könnt überholen, dann solltet ihr das natürlich dann noch machen. Nur falls nicht, fahre ich da ganz gechillt hinterher. So, auf den Querverkehr warten ist auch so eine Sache. Weil mir das immer wieder auffällt, dass wenn ein Schüler mal länger als 5 Sekunden auf den Querverkehr warten muss, dass sie total unruhig werden. Ich denke mir dann immer, chill doch mal und freu dich doch, mach dir doch keinen Stress. Wenn da viele Autos kommen und man lange warten muss, ist doch gut. Dann würde ich ehrlich gesagt hoffen, dass noch mehr Autos kommen. Weil hier gilt ja natürlich auch wieder, je länger ihr steht, desto kürzer dauert die Prüfung. So, nächstes Beispiel rechts vor Linksstraßen.
weil halt Schüler immer mal wieder gerne zu schnell an einer rechts vor links vorbeifahren. Was dann natürlich wieder relativ unklug ist, weil je mehr Zeit ich mir da nehme, desto mehr Zeit vergeht natürlich wieder. Und falls da natürlich ein Auto rauskommen sollte und ihr könnt nicht mehr rechtzeitig anhalten, ist das natürlich euer Risiko. Also wenn die rechts vor links schlecht einsehbar ist, geht einfach kein Risiko ein und fahrt dementsprechend angepasst. So, die Grundfahraufgaben können natürlich auch ein richtiger Zeitfresser sein. Egal ob parken, rückwärts um die Ecke oder umdrehen. Lasst euch einfach Zeit und macht es langsam. Merkt euch, je langsamer ich mit dem Auto rückwärts fahre, desto leichter. Und wie der Zufall es so will, habt ihr in der Prüfung auch noch viel Zeit. Also wäre ich ja unklug, wenn ich da irgendwas schnell machen würde und mir das Leben extra schwer mache. Das Umkehren, Umdrehen ist natürlich auch super, weil da könnt ihr euch auch schön viel Zeit lassen. Aha, aber sprecht da mal am besten mit eurem Fahrlehrer drüber. Aber aufgepasst, auch hier gilt natürlich, ihr dürft nicht extra 10 Kilometer weit weg zum Popo der Welt fahren, nur weil ihr da umdrehen wollt. So, ich hoffe, ihr könnt jetzt einigermaßen verstehen, was ich meine mit dem Thema Zeit. Die Zeit ist in der Prüfung immer euer bester Freund. Und wenn ihr euch wirklich klug anstellt, kann man da viel rausholen. Und ihr dürft natürlich nicht vergessen, dass ihr dadurch selbstverständlich viel sicherer fahrt. Also sorgt selber dafür, dass eure Prüfung so kurz wie möglich ist. Tipp Nummer 2, der Prüfer. Für den Fall, dass es immer noch den Mythos gibt, dass Fahrprüfer nicht wollen, dass die Schüler bestehen und wahrscheinlich auch noch extra Kohle dafür kassieren, wenn sie durchfallen. Da zu dem Thema kann ich euch auf jeden Fall alle beruhigen, weil alle Prüfer, die ich kenne, sind eher das Gegenteil davon und die kassieren selbstverständlich auch keine Kohle, wenn irgendjemand durchfällt. Die TÜV-Prüfer, mit denen ich zusammenarbeite, haben viel mehr Freude daran, euch den Führerschein am Ende zu geben, als dass die euch sagen müssen, dass ihr nicht bestanden habt. Und ohne Witz, ich würde das bei der Prüfung voll wichtig finden, dass ich weiß, dass der Prüfer auf meiner Seite ist und nicht gegen mich. Glaubt mir das, dann ist die Prüfung echt halb so wild. Tipp Nummer 3. Stellt euch vor, ihr fahrt alleine. Hierzu muss man sagen, egal ob in der Fahrstunde oder in der Prüfungsfahrt, stellt euch einfach vor, ihr sitzt alleine im Auto oder ihr fahrt das erste Mal alleine, ohne dass jemand dabei ist. Ihr werdet dann selber relativ schnell merken, dass man automatisch viel vorsichtiger und sicherer fährt. Und man geht natürlich lange nicht so viel Risiko ein als sonst. Der Grund dafür ist selbstverständlich, dass ihr genau wisst, dass wenn jetzt was schief geht, dass euch keiner hilft und es dann direkt zu einem Unfall kommt. Also geht man dann das Risiko natürlich nicht ein. So, und genau das ist nämlich der Punkt. Weil genau sowas möchte der Prüfer sehen und genau so müsst ihr in der Prüfung fahren. Tipp Nummer 4, kein Profi am Steuer. Der Prüfer erwartet selbstverständlich keinen Profi am Steuer und berücksichtigt immer euren Prüfungsstress. Viele glauben, eine Prüfung muss perfekt sein und der Prüfer erwartet so einen halben Vollprofi am Steuer. Aber beides ist natürlich nicht der Fall. Der Prüfer weiß natürlich genau, dass ihr Fahranfänger seid und genau so soll man auch fahren. Und Fehler passieren natürlich immer in einer Prüfung. Übt das am besten in den Fahrstunden und macht dann in der Prüfungsfahrt genau das, was ihr in den Fahrstunden auch gemacht habt und erfindet nichts Neues. Tipp Nummer 5, richtiger Umgang mit den Fehlern. Der richtige Umgang mit den Fehlern während der Fahrt ist sehr, sehr wichtig. Falls euch während der Fahrt Fehler unterlaufen, was ja wie schon angesprochen total normal ist, dann denkt auf gar keinen Fall über diese Fehler nach, sondern konzentriert euch weiter auf das Fahren. Im besten Fall führt ihr natürlich Selbstgespräche, also macht das kommentierte Fahren, weil dann habt ihr gar keine Zeit darüber nachzudenken. Weil sobald ich beim Fahren über die Fehler nachdenke, kann ich mich nicht mehr aufs Fahren konzentrieren und mache natürlich direkt den nächsten Fehler. Ihr könnt an dem Fehler sowieso nichts mehr ändern, also bringt es auch nicht wirklich was, sich darüber Gedanken zu machen. Merkt euch, Fehler passieren immer. Die Kunst ist nur, richtig mit den Fehlern umzugehen. Tipp Nummer 6. Keine Angst vor die Durchfallen. Selbstverständlich hat jeder Mensch Angst, bei einer Prüfung durchzufallen. Aber glaubt mir, bei der Fahrprüfung in der Fahrschule gibt es echt Schlimmeres, als da durchzufallen. Ihr dürft quasi die praktische Prüfung so oft wiederholen, wie ihr lustig seid. Also wirklich komplett unbegrenzt. Nur wenn man dann durchfallen sollte, muss man 2 Wochen immer Pause machen, bis man zur nächsten Prüfung gehen kann.
Ihr könnt euch merken, die besten Autofahrer fallen meistens beim ersten Mal durch, weil es wie gesagt mehr eine Kopfsache ist. Am Ende muss man sowieso sagen, da interessiert sowieso keinen, ob man jetzt beim ersten oder beim dritten Mal bestanden hat. Das ist mal Fakt. Tipp Nummer 7, auf gar keinen Fall reden. Die einzigen Gründe in der Prüfung für euch zu reden sind selbstverständlich, wenn ich Selbstgespräche führe, also das kommentierte Fahren. Das dürft ihr natürlich und würde auch keinen stören. Dann dürft ihr natürlich immer nachfragen, falls ihr irgendeine Anweisung von dem Prüfer nicht verstanden habt. Oder für den Fall, dass man so nervös ist und gar nicht mehr klarkommt oder falls einem schlecht ist oder sowas, dann darf man natürlich auch irgendwas sagen. Aber das sind dann auch die einzigen Ausnahmen, sonst wird in der Prüfung nicht gesprochen. Der Grund dafür ist natürlich, dass wenn ich rede, kann ich mich natürlich nicht aufs Autofahren konzentrieren. Was dann in einer Fahrprüfung natürlich nicht so gut wäre. Ihr dürft sogar für den Fall, dass Fahrlehrer und Prüfer sich unterhalten, für Ruhe bitten. Dann müssen wir selbstverständlich ruhig sein, weil das ist natürlich eure Prüfung und ihr habt dafür viel Geld bezahlt. Ich hatte auch mal eine Schülerin, die das eiskalt gesagt hat. Was ich euch übrigens auch nur dringend empfehlen würde, weil wenn mir das irgendwie bei der Prüfung hilft, mich besser konzentrieren zu können, würde ich das definitiv sagen. Tipp Nummer 8, Prüfung früh genug ernst nehmen. In der Regel wisst ihr als Schüler 2 bis 3 Wochen vorher, wann eure Prüfung genau stattfinden wird. Also nutzt am besten diese 2 Wochen voll aus, um euch wirklich auf die Prüfung vorzubereiten. Normal fährt man dann in dieser Zeit auch Prüfungssimulationen. Versucht dort dann wirklich genauso zu fahren, wie ihr es in der Prüfung auch tun würdet. Im besten Fall fangt ihr da natürlich auch schon an, mit euch selber zu reden, weil man braucht da auf jeden Fall ein paar Tage, um eben reinzukommen. Aber nutzt am besten diese 2 Wochen, um das wirklich zu perfektionieren. Ihr könnt es mir glauben, am Ende der Prüfung werdet ihr dafür belohnt. Tipp Nummer 9. Guckt nicht darauf, was andere machen. Damit sind natürlich die anderen Autofahrer gemeint. Da der Mensch ja bekanntlich ein Rudeltier ist, neigt man immer gerne dazu, das zu tun, was andere machen. Was allerdings in der Prüfung gewaltig nach hinten losgehen kann. Richtet euch also niemals danach, was andere Autofahrer machen. Ein Schüler denkt immer, ja, das ist ja ein Autofahrer, der wird ja wohl wissen, was richtig ist. Ja, der hat ja schließlich auch einen Führerschein. Ja, von wegen. Ihr müsst immer bedenken, ihr als Schüler kennt die Theorie 100-mal besser als jeder Autofahrer. Und glaubt mir das, Autofahrer machen sowieso alles ungefähr zu 80% falsch. Ihr müsst euch mal einen Tag lang irgendwo an eine Kreuzung stellen und euch das Debakel angucken. Also merkt euch das am besten, macht niemals das, was andere machen. Tipp Nummer 10, die persönliche Vorbereitung. Wenn es geht, dann erzählt möglichst wenigen Menschen, dass ihr Prüfung habt, weil so haltet ihr den Druck möglichst klein. Außerdem ist doch am Ende die Überraschung umso größer. Wenn ihr ehrlich seid, ist doch viel cooler. Versucht natürlich den Tag vorher möglichst viel Schlaf zu bekommen. Naja, Hauptsache nicht zu wenig. Kommt am besten schon 20 bis 30 Minuten vorher zum vereinbarten Termin, damit ja kein Stress aufkommt. Weil zusätzlichen Stress zum Stress kann man nicht wirklich gebrauchen. Tragt am besten Sneakers mit einer möglichst dünnen Sohle, so habt ihr am meisten Gefühl beim Bedienen der Pedale. Und tragt am besten bequeme Kleidung, in denen ihr euch wohlfühlt und in dem man sich gut bewegen kann. Ihr seid ja schließlich nicht auf irgendeinem Model-Contest oder sowas. Jetzt kommen wir zum letzten Tipp Nummer 11, Videos der Prüfungssimulation. Für den Fall und falls es Lernvideos für euer Prüfgebiet gibt, lernt sie am besten in- und auswendig, so gut es geht. So könnt ihr ganz einfach von zu Hause alle wichtigen Ecken kennenlernen, die der Prüfer in der Prüfung anfährt. Vor allem lernt ihr dort auch, was wichtig oder zu beachten ist. Besser und einfacher kann man sich einfach nicht auf die praktische Prüfung vorbereiten. Und man muss ja auch noch dazu sagen, das auch noch von zu Hause und auch noch kostenlos. Da könnt ihr dann aber mal eben ein Abo dalassen, ne? So, zum Schluss habe ich dann noch ein paar wichtige Infos für euch, die ihr auf jeden Fall nicht verpassen solltet. Wie lange dauert die praktische Prüfung? Die reine Fahrzeit beträgt 30 Minuten, die Technik für das Auto ungefähr 10 Minuten, Vor- und Nachbesprechung ca. 15 Minuten. Gesamte Prüfungszeit 55 Minuten. Wie teuer ist die praktische Prüfung? TÜV-Gebühr ca. 120 Euro. Gebühr Fahrschule ca. 120 Euro. Also kostet euch die Prüfung insgesamt ca. 240 Euro.
Man muss dazu sagen, die Preise können leicht abweichen, je nachdem woher ihr kommt und wie viel eure Fahrschule nimmt. Was muss ich zur praktischen Prüfung mitbringen? Natürlich sehr wichtig, Ausweis oder Reisepass oder natürlich für unsere ausländischen Freunde der Aufenthaltstitel. Falls nötig, selbstverständlich Brille oder Kontaktlinsen nicht vergessen und eventuell euren Ausbildungsnachweis. Das müsst ihr dann aber mit eurem Fahrlehrer abklären, weil bei uns ist das so, dass die Schüler sich da nicht drum kümmern müssen. Und wie schon erwähnt, rechtzeitig ausgeruht und ohne Hektik zum angesetzten Termin erscheinen. Kennen sich Fahrlehrer und Fahrprüfer? In den meisten Fällen ja. Es kann jedoch mal vorkommen, dass ein anderer TÜV-Prüfer aus einer anderen TÜV-Station vor Ort ist. Dann kennt man den Prüfer eventuell, aber es ist nicht zwingend erforderlich. Weiß man vorher, welchen Prüfer man bekommt? In den meisten Fällen ja. In den meisten Fällen erfährt der Fahrlehrer am selben Tag, welchen Prüfer ihr bekommt. Bei mir ist das so, ich erfahre es direkt um 8 Uhr morgens. Es kann auch mal sein, dass ich mit ein bisschen Glück und Verstand es vielleicht 1-2 Tage vorher weiß. Welche Strecke fährt der Prüfer? Das kann man leider vorher nie genau sagen. Die Prüfer haben zwar bestimmte Schwerpunkte wie zum Beispiel Bahnübergänge, rechts vor links, Kreisverkehre, Ein- und Ausfädelungsstreifen und so weiter auf ihrer Liste. Aber ich bin mir doch ziemlich sicher, dass die Prüfer zum größten Teil aus dem Bauch raus entscheiden, welche Strecke sie fahren. Natürlich gibt es in den jeweiligen Städten bestimmte Schwerpunkte, die immer wieder gerne angefahren werden. Für den Fall hier in Nordhorn, guckt euch natürlich einfach meine Prüfungssimulation an. Bekommt man nach der Prüfung direkt den Führerschein? In der Regel ja. In manchen Fällen kann es jedoch sein, dass man eine Bescheinigung bekommt und ihn dann beim Straßenverkehrsamt abholen muss. Mit der Bescheinigung darf man übrigens kein Auto fahren. BF17-Schüler, also Schüler, die das begleitete Fahren machen, bekommen ihre Bescheinigung immer direkt im Anschluss. Es sei denn, man hat natürlich noch nicht das gewisse Alter erreicht. Kann man eine Prüfung absagen? In der Regel ja, aber das sollte dann aber früh genug passieren, auf jeden Fall mindestens eine Woche vorher. Falls man krank werden sollte, braucht man auf jeden Fall eine Bescheinigung vom Arzt. Sollte man nicht rechtzeitig absagen oder sollte man zum vereinbarten Termin einfach nicht erscheinen, müsst ihr die Prüfung bezahlen. Dasselbe gilt natürlich, wenn ihr krank wart, aber keine Bescheinigung vom Arzt habt. Solltet ihr aber im Vorfeld rechtzeitig absagen, sollte das eigentlich kein Problem sein, den Termin zu stornieren. Aber dann wirklich darauf achten, so früh es nur geht. Darf mich jemand bei der Prüfung begleiten? Ja, bis zum TÜV. Leider dann nur bis hierhin, aber nicht weiter. Denn bei der Prüfungsfahrt darf nur der TÜV-Prüfer und euer Fahrlehrer anwesend sein. Das heißt natürlich, man darf keine Begleitung mit zur Prüfung während der Prüfungsfahrt nehmen, auch wenn noch ein Platz frei wäre. Anders natürlich bei einer ganz normalen Fahrstunde, da hat der Fahrlehrer in der Regel nichts dagegen. So, das waren auf jeden Fall alle Tipps, die ich zur praktischen Prüfung für euch auf Lager hatte. Ich kann euch wirklich nur dazu raten, das mit dem Reden mal auszuprobieren, weil das wirklich ein Gamechanger ist. Weil meine Schüler, die wirklich richtige Probleme hatten mit Prüfungsangst und so weiter und so fort, sind da wirklich mit relativ wenig Aufwand so durch die Prüfung gehüpft. Und die haben dann nach der Prüfung selber zu mir gesagt: Ey krass, ich hätte niemals gedacht, dass das wirklich so leicht ist. Vor allem hätte ich das mit dem Reden nicht gemacht, hätte ich das niemals geschafft. Und da das nicht nur einmal passiert ist, bin ich halt komplett von diesem kommentierten Fahren überzeugt. Aber ich muss dazu sagen, die ganzen anderen Tipps sind natürlich genauso wichtig. Das mit der Zeit und der ganze andere Rotz alle. Versucht einfach so gut es geht, die Tipps zu befolgen. Versucht das mal, ob ihr das mit dem Reden hinbekommt. Würde mich dann ja echt mal interessieren, ob das dann wirklich mal bei einer Prüfung jemand gemacht hat. Ihr könnt mir auf jeden Fall berichten. Leute, wir sehen bzw. hören uns im nächsten Video. Wenn euch das Video in irgendeiner Weise geholfen hat, dann lasst einen Daumen nach oben da. Aber was noch viel wichtiger ist, ein Abo. Weil ich habe immer noch diese 70% im Hinterkopf. Macht es gut, fahrt vorsichtig, bis zum nächsten Mal.